Hallo und willkommen zu meinem zweiten Teil vom Let's Play Pokémon Platin. Im letzten Teil habe ich euch gezeigt, wie wir unser erstes Pokémon bekommen und den ersten Kampf verloren. Ja, jetzt gehen wir nach Sandgemme. Da können wir dann auch unserem Pokémon einen Namen geben, freundlicherweise. Ja, ist wieder ein bisschen langsam. Ich habe gerade meine Turbotreter bekommen. Da steht Barry. Das ist der Barry von mir. Ich sag wieder, dass ich zu langsam bin. Und er geht auch zu Professor Eibe. Ich frage mich, ob ich den See kenne. Und da ist ein legendäres Pokémon und jetzt kommt auf die Idee, das Vieh zu fangen. Genau, mit 2 Startern. Klar. Das legendäre Pokémon, von dem hier die Rede ist Wesbrett. Das trifft man später, das rennt aber weg. Das trifft man dann so zufällig mal im Gras. Jetzt gehen wir zum See. Und da steht Cyrus, der Anführer von Team Galactic. Weiß aber jetzt noch keiner. Er sagt was von Zeit und Raum und das alles für sich haben eines Tages. Sein Name ist Cyrus, wie auch immer. Ja, und er ist auch hier, um dieses legendäre Pokémon zu treffen. Ist er vorbei? Was war das für ein Typ? Er will weiterhin das Vieh fangen. Und da kommt ein Schrei. Ja, das war Wesbrett, was er gerade so geschrien hat. Jetzt fällt ihm auf, dass er keine Pokébälle hat. Er erinnert sich daran, dass Professor Eibe gesagt hat, wir sollen immer zu ihm kommen, wenn wir was von ihm brauchen. Und jetzt will er sich von Professor Eibe Pokébälle holen. Das bedeutet wohl, ich treffe ihn jetzt entweder auf dem Weg oder in Sandgemme wieder an. Ein Biliza. Und den werde ich jetzt einfach mal wehtun.
besiegt. Aber nicht sonderlich schwer. Dieser Route gibt es noch keine Trainer, die kämpfen wollen. Dafür wird es im Gras wieder Pokémon. Staraligi. So. Schade. Gehe ich jetzt mal zu diesem Typ hier. Ja, weil ich jetzt bei Pokémon mag. Ja, jetzt fragt er mich, ob ich weiß, was KP sind. Das ist halt diese grüne Leiste, wenn die leer ist, dann wird Pokémon tot. Nein, also K.O. Kampfunfähig. Und jetzt hat er mir einen Trank geschenkt. Okay, den Kampf mache ich noch, damit Anfla mein Level abbekommt. Wieder ein Liza. Okay, die Attacke ging daneben. Okay, das war jetzt. Jetzt zeige ich euch auch, was der Trank macht. Der halt 20 von diesen KP-Punkten, von den KP. Ja, gleich ist das wieder voll. Sieht damit gar nicht sich auf den Trank. Und Level up. Level 6. Aber ich glaube, jetzt erlernt es noch keine Attacke. Okay. Und da ist die Tür. Müssen wir mitkommen. Professor wartet. Das ist das Pokémon-Labor. Jetzt wurde ich wieder von Barry umgerannt. Er hat gesagt, dass der Professor ein richtig netter Typ ist. Ja, und jetzt soll ich gemeinsam mit Lucia ins Pokémon-Labor. Oh, uns Professor Eibe erwartet. Jetzt guckt er sich meine Pokémon an. Wir sind wohl sehr fröhlich. Ich will ihm einen Namen geben, einen Spitznamen. Und ich nenne es Inferno. Der Name der letzten Entwicklung ist Panferno und ich gebe halt gerne Spitznamen, die irgendwie zum Namen passen. Also zum eigentlichen Namen. Ja. Er war geschockt, als er gesehen hat, dass ich mit ohne Pokémon ins hohe Gras gehen wollte. Jetzt hat er gesehen, dass bereits eine Verbindung zwischen mir und Panflam ist. Chia sagt, dass sie cool ist, dass ich so ein, ja, so gut zu Pokémon bin. Ich spreche nochmal Professor Eisen an.
stellt er sich mir nochmal vor, als wüsste ich nicht, wer er ist. Ja, genau, jetzt gibt er mir noch den Pokédex und er fragt mich, ob ich für ihn den Pokédex ausfüllen will. Weil er mir vertraut. Ja, würde ich machen, weil sonst kommt man hier nicht raus. Also. Ja, jetzt hat er mir das Teil gegeben. Sie hat auch einen. Als ich auf Route 201 mit meinen Pokémon über die Route 201 gelaufen bin, was habe ich auch wohl gespielt? Das ist so langsam. Nein, ja, ich hoffe, der ist bald mal fertig, weil sich dieses Video wieder dem Ende neigt. Ja, jetzt sagt sie noch, dass sie Chillas genommen hat und hätte ich mich für Chillas entschieden, hätten wir wohl die gleichen Pokémon, was aber irgendwie nicht stimmt. Hätte ich Chillas genommen, dann hätte sie Dämpfer. Eigentlich. Ist aber auch egal. Jetzt geht's weg. Und habe ich jetzt auch. Okay, das war's jetzt für heute. Dann wird wohl im nächsten Teil erst gezeigt, wie man Pokémon fängt. Ja, dann bis dann. Und ciao.